Das kleine Bube haben sie viel lieber mit Jonglierball als mit Fußball gespielt. Aber auch Computerspiele haben sie nicht mögen. Nein, sie haben Artistik und Varieté ausgeübt. Und so sind sie aufs Jojo gekommen. Durch den Sieg von kleinen Privalo haben sie die grosse Chance bekommen, hier in das Zelt aufzutreten und sind jetzt auf grosser Schweizer Tournee. Da sind sie. Sieger Kleine Privalo, Europameister und Weltmeister, der Ivo Studer und der Jan Schmutz. Ja, wir bereiten gerade unsere Jojos vor für unsere nächste Show. Aha. Muss man immer ja reden, eine Show ölen und neue Schnüre da tun, damit sie dann auch so laufen, wie wir das gerne möchten. Ja, wir haben vor 14 Jahren angefangen, Jojo zu spielen. Dann haben wir in der Schule alle Jojo gespielt. Ich weiss noch, wir haben auf dem Pausenplatz wirklich jede Pause geübt und geübt und geübt. Und dann sind die ersten Wettkämpfe gekommen, die wir uns so kennengelernt haben. Am Anfang waren wir Konkurrenten und dann später kam die Idee, gekommen, zusammen ein Showprojekt auf die Beine zu stellen. Ich war immer sehr fasziniert von den Bühnenshows von Michael Jackson und natürlich auch vom Cirque du Soleil. Das ist sehr beeindruckend. Unser schlechter Mädel ist, dadurch, dass wir sehr viel unterwegs sind, haben wir nicht so viel Zeit für die administrativen Aufgaben und so Sachen für irgendwelche Bewerbungen, Kalkenfestival, Talentshows und so, kommen immer auf den letzten Drücker. Unser guter Mädel ist natürlich, dass wir Freude haben an Sachen und Spass haben und sehr perfektionistisch und wirklich jede Show so unser Bestes geben. Es ist jetzt Mittag, wir sind schon da. Heute Abend ist die nächste Vorstellung. Wir müssen jetzt noch ein bisschen proben. Letztes Jahr war ein sehr erfolgreiches Jahr für uns. Wir konnten Jojo, Europa und Weltmeister werden und zum Jahresabschluss den kleinen Privalo mit heimnehmen, was natürlich eine riesen Ehre war für uns. Und jetzt starten wir voll durch. Hallo Privalo, ich bin der Ivo, ich bin der Jan und zusammen sind wir in Motion. You ain't never gonna ride and you ain't no friend of mine.